Hallo, ich bin Claudia und wir kriegen gleich Gäste zum Aperitif. Und das macht man hier so in Frankreich. Da lädt man zum Aperitif ein, schnabuliert ein bisschen was Kleines, trinkt ein Gläschen und dann geht man wieder auseinander. Das finde ich einen wunderschönen Brauch und deswegen habe ich mir heute, anstatt irgendwie Chips oder sonstige Sachen hinzustellen, mache ich eine Blätterteigtart mit Spargel und Käse. Ich glaube, das wird den Gästen gefallen. Das ist mal wieder ein wunderbares Rezept, für das man nicht so viele Zutaten braucht und das ist einfach zu machen und darauf stehe ich ja total. Also, was wir natürlich brauchen, ist als erstes frischen Spargel. Dann ein bisschen Frühlingszwiebel, einen cremigen Ziegenkäse, Salz, Pfeffer, Öl, einen Blätterteig, einen frischen, ein bisschen Mozzarella und einen Corntal, der ein bisschen kräftiger ist. Ich habe hier einen mittelkräftigen oder vielmehr einen mittelalten genommen, der gibt so ein bisschen Würze gleich dazu. Los geht's mit dem Blätterteig. Der kommt jetzt hier einfach. Den rolle ich jetzt mal hier aufs Blech. Ich habe hier so einen schönen runden. Das ist optisch dann nachher auch sehr, sehr schön. Ein paar Löcher reinpieken. Eine meiner liebsten Arbeiten, einfach in den Teig rein pieken. Das ist doch wunderbar. So. Das passt jetzt so. Jetzt werde ich von dem Corntal, von dem Entre deux, wie man ihn so schön nennt, der ist nämlich zwischen dem Jungen und zwischen dem Alten. Deswegen heißt der Entre deux. Da hobel ich jetzt ein paar Scheiben ab. So. Ich hoffe, das gelingt mir auch. Moment, nee, ich mache erstmal hier den Rand ab. So, das ist ein Zeichen, das ist ein Stück für mich. Ihr könnt natürlich auch schon Käse in Scheiben nehmen, aber ich mag den Käse so einfach lieber. So, ich denke, das sollte passen. Und jetzt kommen die Scheibchen hier auf den Blätterteig. Schön verteilen. Ich glaube, so 1, 2 Scheiben brauche ich noch. So. Perfekt. Die Löcher habe ich übrigens in den Blätterteig gepiekst, damit beim Backen die Luft besser entweichen kann und der schön fluffig nachher aufgehen kann und nicht so Gebirgehubbel sich bilden, sondern dass der so richtig, richtig schön fluffig wird. Und jetzt geht es an dem Spargel. Ich nehme immer so einen schönen dünnen Spargel. Der Vorteil daran ist tatsächlich, dass ihr ihn nicht schälen müsst. Der ist noch ganz jung, ganz frisch. Die Haut ist so dünn, ihr müsst ihn nicht schälen, könnt ihn also einfach direkt da drauf platzieren. Geht's einfacher? Nö. So, jetzt gucke ich mal. Juhu. So, da ich jetzt hier so einen schönen runden Blätterteig habe, lege ich den einfach mal hier so sternförmig hin. Ich mache mal eine so und eine so, damit nicht alle Spitzen nur auf einer Seite sind. Ich weiß gar nicht, ob das so sternförmig so super funktioniert, aber ich versuch's.
So. Naja, dann mache ich es halt Halbmond. Ich mache einfach einen Halbmond. Muss ja auch mal ein bisschen flexibel sein beim Kochen. So. Da will ich aber auch noch welche drin haben. So. Jo. Perfekt. So gefällt mir das schon mal ganz gut. Jo. Jetzt kommt noch ein bisschen von dem Ziegenkäse, von dem Weichen drauf. Noch ein bisschen Mozzarella. Ihr seht schon, das ist schon so ein bisschen so eine Käsebombe. Aber für ein Aperitif isst man ja nicht das ganze Ding, sondern da kriegen ja 4 Leute was von ab. Also machen wir das jetzt mal. Ich verteile jetzt hier einfach, ich zupfe den so auseinander. Der muss gar nicht irgendwie geschnitten werden. Ich finde das immer ganz schön so. Kann man den hier einfach so rein verteilen. So. Perfekt. Jetzt nehme ich mir hier mein Ziegenkäseröllchen. Wo ist mein Messer? Da ist mein Messer. So. Guck mal, wie schön cremig der ist. Ich habe jetzt schon richtig Hunger. Ich hoffe, die Gäste kommen hoffentlich pünktlich. Nicht, dass ich nachher schon alles alleine aufgegessen habe. Da fehlt noch was. So. Ich denke, das passt schon mal so. Und für ein bisschen Frische, weil wir ja so ordentlich viel Käse hier drauf haben, kommt da ein bisschen Frühlingszwiebel noch drauf. Jetzt kommt noch ein bisschen fruchtiges Olivenöl drüber, aber so, ja, so viel ihr halt Lust habt. Ich mache das einfach mal so. Das rundet das Ganze noch mal ein bisschen ab. Und ein bisschen Pfeffer. Ihr könnt da natürlich auch außer Frühlingszwiebel durchaus noch andere Sachen drauf tun. Vielleicht Thymian oder Rosmarin, wenn ihr Lust habt. Und wie von Zauberhand, weil ich habe es vorhin vergessen, habe ich hier noch ein Eigelb. So, jawohl. Und jetzt kommt dieses Prachtexemplar. Guck doch mal, wie schön das aussieht. Gefällt mir richtig gut. Das kommt jetzt bei 200 Grad Umluft für 20 Minuten in den Ofen. Blech hinein. So. Ich bin total happy mit dem Ergebnis. Guckt mal, wie toll der aussieht. Und ich werde den jetzt, er ist noch nicht ganz fertig gebacken, ich werde den nämlich 10 Minuten, bevor unsere Gäste kommen, noch mal ganz kurz in den Ofen schieben, damit man noch so ein richtig schönes, warmes Mundgefühl und Ergebnis hat. Das ist eben auch mein Tipp, den könnt ihr mega gut vorbereiten und es dann genauso machen, wie ich gesagt habe. 10 Minuten bevor die Gäste kommen oder wenn sie gerade da sind, schiebt ihr ihn nochmal in den Ofen kurz, damit nochmal alles richtig schön zerlaufen kann und der lauwarm ist und es werden alle happy sein, glaube ich.
Ich freue mich jetzt gleich, wenn unsere Gäste kommen. Werde mir gleich ein leckeres Weinchen schon vorab einschenken. Ich finde, das habe ich mir tatsächlich verdient. Empfehle euch wirklich diesen wunderbaren Spargeltart-Kuchen, wollte ich gerade sagen. Nein, also diese Spargeltart zu machen und lasst es euch gut gehen. Probiert es aus und ich freue mich aufs nächste Mal. Eure Miss Gliss.